Wir sitzen hier schön am Feuer. Und mein Opa ist auch da. Mein Opa. Ja, Feuer. Opa! Opa, geht! Da komm mal, Junge. Feuer. Als die Oma noch so 60 dicke Titten hatte, da hab ich sie aber auch nicht, du. Du weißt noch? Sag dir mal, da kann ich mir das nicht mehr so merken. Opa, schön, dass du noch weißt, wie man atmet.